georg trakel ein winterabend wenn der schnee ans fenster fällt lang die abendgloche läutet vielen ist der tisch bereitet und das haus ist voll bestellt manche auf der wanderschaft kommt ans tor auf dunklem faden golden blut der baum der gnaden aus der erde kohlen saft wanderer tritt still herein schmerzversteinerte die schwelle da er glänzt in reiner helle auf dem tische brot und wein